Oh, das geht Goal. Look, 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 look. Nee, Oh. fick dich, Mann, das geht gar nicht, ey. Nice. Was? Nein! Was? So, nicht so einfach. Didi. Drei. Hätte ich vor da. Hey, hallo zusammen. Warte! Was? Ich bin ungeduldig. 3, 2, 1, go. Ist gut. Nein. Jetzt ist gut. Hey, hallo zusammen, wir sind's wieder. Ich bin Ed. Ich bin Head. Ich bin Red. Und ich bin dead. Perfekt. So, also wir sind Teams. Wir machen jetzt einfach ihr zwei gegen uns zwei, hä? Ja. Ja. Also, was wollen wir rücken? Blau oder orange? Mir ist gleich. Sollen die Losers entscheiden. Easy. Wo wollen Also wir? ihr entscheidet. Scheiße. Also gut, ich gang blau. Ah, warte. Gut, los! Bei mir. Fuck you too! What the fuck? Ich bin noch immer im Menü. Ja. Hä? Ich darf sie mal privaten Match erstellen noch. Wieso bin ich jetzt schon wieder mit meinem Scheiß? Ohne Witze. Jetzt bist du allein im Game, oder was? Ja, nein, mir kommt immer wieder die Didi 2 hinzu. Ja, es ist zweimal drin. Geil. Er will jetzt beschissen, Mann. 3 gegen 2, okay. Er spielt mit zwei Controller. Dann schau, ob der Server leer ist. Easy, wir gehen Was wieder ist jetzt blau. los? Ah, jetzt geht's. Easy, wir gehen wieder Also, blau. mal Gehen wir schauen. blau. Eddie, was bist du? Die Orange. sind blau, okay. Wir sind blau, oder? Wir sind blau. Ja. Ja, Sind blau. okay. Gib um! Ah shit, wo ist Gas? Fuck! Ich hab alles vergessen im Fall. Gell? Wie geht man schon wieder Vollboost? Goal schießen, Mann. Ah, da. Ja, da, Mann, easy win. What the fuck? Eddie, was ist los? Ey. Ja, und tschüss, was macht ihr so außer Game? Ich schieße den Eddie zusammen, das ist alles, wie immer. Also Standard, ja. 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 Gang auf den Ball. Den hast du rücken. Komm. Oh. Oh shit. First touch, baby. Oh mein Gott. Ey, wir hätten vorhin erst ein bisschen sollen spielen im Fall. Ich spiele ja, schon gut. Nein. Wir haben 3 Tage geübt jetzt, alles gut. Wir haben mich trainiert. Oh. Nein! Yes! Rücken, Mann! Spielen wir gegen Bots oder was? Ey, Ja, die sind nur schlecht. ey, bin bist ich du nicht Afrika Ray hier jetzt? Rücken, bin ich leislicher geworden oder nicht? Nein, jetzt geht nicht. Aber ich muss, glaube ich, diese zwei Leute machen. Aber mach ich nächstes Spiel, schieß mir jetzt an. Gang, Eddie. Diri? Wo du nicht wieder? Ah, da. Alter, ich hab so lange nicht mehr gespielt. Jo! Jo! Übertrieben doch! Ja, der Eddie Oh, das übertreibt. geht Goal. Look, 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 look. Nee, Oh. fick dich, Mann, das geht gar nicht, ey. Nice! Was? Nein! Was? So, nicht so einfach. Didi! Bewegt den scheiß Arsch, Mann. Nice! Eddie, was machst du, Eddie? Was ist wegen Bot? Hab vorher etwas gehört wegen Bot. Schau das an, schau Die Bots das an. machen auch mit Glück mal Goal. Was macht der Ed im Goal? Spider-Man Kollege. Ja, Eddie. Nice. Nicht einmal im Goal ist er gut. Schön. Mann, lacht Wie elegant der Ball ist Der andere wie schön in der Luft, weißt du? Rücken. du? Warum ist keiner hin? Ja, du rein bist, wie ich Anstoß gemacht habe. Oh nein. La! Schau das, schau das. Das gibt jetzt das Ja. schönste Goal ever. Gib Ja, Pass, look, Didi. genau. Look. Schön. Ja. Jetzt tu rein! Nein, Mann! Du bist echt ein Fotze. Hau ab! Schau keiner im Goal, Mann! Aber es ist sie versaut. Ey, look jetzt der gute Pass. Gang Nein, Didi, Oh, was hab ich gesagt? Was hab ich gesagt? Look, oh. Didi, Schön, Head, schön. Gut, weiter so. Wir reden von euch die ganze Zeit Ingame. Einer vorher gerade Ingame geschlabert. Nein, Mann! Oh, fick dich. Ma, Eddie! Gang in die Mitte! Weg, Didi, wir müssen weggehen. Ja, ich versuch's, ja. Nein, Gut, Eddie, mach hast dich gut bereit. gemacht. Danke. Dann müsst ihr ein bisschen höher kommen. Ma, das hier! Falsche Seite. Boost drücken! Nein, oder? Nice! Schön, Head. Nein! Oh. Schön, Head. Fuck. Merci! Er wird doch spannender, als ich Jetzt musst gedacht du schauen, habe. wie elegant ich den abgefangen habe. Ich weiß nicht, ob das der Ed besser kann. Das stimmt. Ich bleibe hinten drin. Okay. Come Was ist on. das passiert? Okay, wie Mitte. What the fuck, Mann. Boah, ich komme langsam, ich komme. Ja. Ich bin immer noch am Schlafen, Mann. So viel zu Bots. Ich bin eben seit einer halben Ich Stunde. gehe. wach. Du musst. Ja, wir lernen sie doch nur lang gewinnen, hey. Alles gut. Ja. Spruch von der Loser. Ich habe ihn. Nein, die hat nicht. Nein, Mann! Oh. Er ist geflogen. Rocker, ich muss an. Nice. Nice. Er kommt zu dir. Kick, kick. Ja, der hohe Bananensplitter, hey. Achtung! Du musst einen Boost holen. Ich habe alles erlebt. Hohe Banane. Oh Gott! Lane, Eddie, Lane, gang in die Mitte. Schön, Didi, zieh es durch. Gang mit! Ja, ich sehe schon Bananen überall. Nein, Mann. Gott. Ey, das gibt's La la doch la. Schier, schier. Warst du nicht gerade? Ja, zuerst sagst du Lane, nachher sagst du Schiess. Was soll ich machen? Ja, schlier. Schiess. Ja. nicht. Schießen zwischen deinen Beinen. Ein Ausländer. Rocker, Anschuss! Ich bin da an dem Dach. Oh, der Head kommt. Gang, Eddie. Ja. Oh Gott, Er ist ja gegangen, er hat ja recht gehabt. Falsche Richtung. Ja. Lane, Lane, Eddie. Nein, oder? Oh. Hey, ich muss Aufnahme aufhören am Fall. Easy. Too easy. Komm jetzt, Jungs. Das geht's doch nicht, Mann. Ich glaube, wir haben wirklich ein technisches Problem. Wir können nicht weiter aufnehmen. Oh, Mutterlieb, sorry, ich muss essen. Nice, Rocker! Versenken! Mann, der ist noch einen Kilometer weg versenkt. Und der andere wieder von da oben, Mann. Ja. Vom Erd habe ich nicht so Angst. Was? Was machst du, Mann? Also ich will Teamwechsel nachher. Hoppa. Dreimal da vorbeigesäckelt, ey. Nein. Perfekt. La, la. Gang. Ah, sorry. Ey, das gibt's gar nicht, Mann. Das ist gut. Ach, Das ist die Yes. ficken uns, Mann! Ohne Kondom, knallhart! Ich denke, du wirst 1-0 gemacht und nach 2 Jahren. Ich denke, easy win. Safe! Die können ja nichts. Oh Mann, ey. Lane. Achtung, die fliegen gerne. Aber das ist das Problem. Schau, der andere, Mann! Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Didi, bleib hinten, du bist besser hinten. Bist du in der Mitte? Das ist deine. Jump there. Ah. Schön. So, jetzt komm einer mit dieser. Ah. Oh. Wo ist er? Ich kann das nicht. Man kann es ja. Ah, yes. Und Goal. Ey, das Ja, Mann, geil. 6-2! Never forget. 7-1. Didi 2 Ja, hat den schön. Match betreten. Ah, jetzt weiter damit. Ja, jetzt will er cheaten hier. Nein, das ist immer, wenn ich Pause drücke, dann kommt der Scheiß. What Okay. the fuck, Mann. So, schau mal, eins Wo geht's. bist du, Didi? Hier, Rage. Oh, hat er. Ja, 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 GG, hey. GG. Ja, fuck life. Wenn sie natürlich lang gewinnen lassen, so, weißt du, sie sind noch jung. Der Didi ist raus. Was ist los? Ja, Rage Quit. Ja, wenn wir raus, Hauptmenü. Ja, mir ist egal. Ja, gehen wir schnell Hauptmenü. Okay. Ich darf auch ein bisschen Pause drücken, weil sonst joint mir immer den Putz hinein an. So ein Scheiße. Ja gut, ich bin jetzt eingewärmt, jetzt können wir anfangen. Ja. Ich will Teamwechsel. Ich brauche andere Kollegen.